Deszokken mej wusstest din du dor. Ja, sag einmal, willst du mich umbringen oder was? Was ist denn? Na, aber ich wundert mich grad, was du da machst. Ja, sieht man das nicht? Staubsaugen tu ich. Ja, aber sowas machst doch du nicht freiwillig. Doch, das mach ich immer wieder mal, auch wenn du nicht da bist. Ja, sicher. Du saugst du schon die Ecken auch richtig aus, du. Ja, freilich. Ja, aber da dazu kann man die Bodendüsen da abnehmen, damit man auch richtig in die Ecken reinkommt. Okay. Ja, da ist hinten ein Knopf und den muss man reindrücken. Ja, genau. Und wenn's da bist, grad an dem Eck, nimm doch die Spinnweben auch gleich mit. Ja, ja, ich bin ja nicht blöd. Und Rudi, wenn's dann wieder am Boden saugst, den Teppich da, den kann man hochheben. Nicht grad außenrum saugen, gell? Ja, und an dem Tisch so richtig unten rein saugen. Da kannst du auch mal in die Knie gehen. Und bei der Couch, da nimmst dann die andere Düsen, die kleine da. Da kannst die Couch so richtig schön absaugen. Was tust denn jetzt? Du bist noch lange nicht fertig da. Ich muss jetzt ein wenig hinaus, weil ich pack das unangenehme Geräusch auf Dauer nimmer. Okay, jetzt haben wir uns extra einen besonders leisen Staubsauger gekauft. Ich mein ja nicht das Geräusch vom Staubsauger. Ja, meint denn der mich? Ja, der nennt mich ein Geräusch. Ja, geht's noch, ha? Also, das darf doch nicht wahr sein. Mannsbild, der darf ja gleich gar nichts mehr sagen. Die Bayern-Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.